Dominik hier, moin! Im folgenden Video zeige ich euch, wie ihr zwei OS-10-Systeme auf euren Mac bringt. Nehmen wir mal an, ihr habt Snow Leopard und möchtet Lion jetzt nicht als Update installieren, sondern erstmal parallel zu eurem Snow Leopard-System, oder ihr möchtet grundsätzlich euer vorhandenes Snow Leopard einmal installieren und auf eine andere Partition eures Macs Lion, um beim Start immer auszuwählen, welches Betriebssystem ihr starten wollt. Hierzu gehe ich zunächst mal in das Festplattendienstprogramm und gucke mir meine Macintosh HD an. Hier ist die Partition der Macintosh HD. Im Reiter Partition hier oben sehe ich das auch. Und da ist jetzt, angenommen, bei mir hier ist zwar Lion drauf, aber hier habt ihr euer vorhandenes System unter Snow Leopard und möchtet Lion jetzt dazu installieren, um beim Start eben parallel auswählen zu können, ob ihr nun Snow Leopard oder ob ihr Lion starten möchtet. Dazu teile ich die vorhandene Platte erstmal auf, um für Lion eine weitere Partition zu erstellen. Dafür drücke ich auf das Plus hier unten und benenne diese Platte hier als Lion. Nun klicke ich auf Anwenden und erteilt die Platte hier in zwei Partitionen auf. Dann starte ich das Installationsprogramm von OS X Lion und wenn er mich fragt, wohin er installieren soll, wird er mir die Macintosh HD vorschlagen. Da wähle ich aber alternativ eben Lion aus. Nachdem Lion installiert ist und ihr einen Neustart eures Macs durchführt und dabei die Alt-Taste gedrückt haltet, könnt ihr nun auswählen Macintosh HD, dann startet euer Snow Leopard-System oder ihr wählt Lion. Und dann startet euer Lion-System. Möchtet ihr das so nicht haben, das ist also eure Ursprungskonfiguration und ihr habt wie ich noch eine zweite Platte, dann könnt ihr diese Platte auch bereit für Lion machen unter einer Partition und sagt bei der Installation von Lion oder auch von Snow Leopard, dass ihr das System hierauf installieren möchtet. Ihr könnt auch alternativ beispielsweise auf eine Thunderbolt oder auf eine Firewire-Platte das System installieren. Das ist noch schnell genug und könnt dann davon starten. Einfach die Alt-Taste beim Start des Macs festhalten und ihr startet das gewünschte System. Weitere Möglichkeit, ihr habt jetzt kein Snow Leopard installiert, sondern ihr habt schon Lion installiert, habt nur eine Platte und möchtet jetzt parallel noch euer Snow Leopard-System. Auch hier gehe ich wieder auf meine Festplatte, gehe auf Partition, füge eine weitere Partition hinzu, nenne diese zweite jetzt Snow Leopard, sage Anwenden und starte den Mac mit eingelegter Snow Leopard DVD neu, starte von der Snow Leopard DVD und sage ihm, er soll Snow Leopard auf die Partition Snow Leopard installieren. Keinesfalls auf Macintosh HD, denn dort ist ja mein Lion-System. Und dann könnt ihr bei einem Neustart von eurem Mac ebenfalls wieder auswählen, möchtet ihr Macintosh HD und somit euer Lion-System starten oder die gerade installierte Snow Leopard-Version von OS X. Gleiches gilt natürlich auch für Snow Leopard, wenn ihr eine zweite Festplatte habt oder wenn ihr eine Firewire oder Thunderbolt-Festplatte habt, könnt ihr das auch darauf installieren. Und immer wenn die Platte angeschlossen ist und ihr die Alt-Taste festhaltet beim Starten, um eben auszuwählen, von was ihr booten wollt, könnt ihr das gewünschte System booten. So funktioniert der Dual-Boot unter OS X bzw. an eurem Mac und ihr könnt, wenn ihr Lizenzen entsprechender Betriebssysteme habt, auch zwei oder mehrere Betriebssystemversionen auf einem Mac betreiben. Ich kann euch das leider hier live jetzt nicht Schritt für Schritt die Installation und den Start vorführen, weil auf einer virtuellen Maschine erlaubt er mir nicht, dass ich Snow Leopard virtualisiere. Insofern kann ich es euch leider weiter nicht zeigen, wie es geht. Aber vom Prinzip her ist es, glaube ich, so ganz verständlich. Und eine Installation kriegt er, denke ich, auf jeden Fall hin, um dort auch auszuwählen, wohin das Betriebssystem installiert werden soll. Das war's auch schon. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.